So, hat er denn e Aufgabe eigentlich, der Lord André? Hast du eine Aufgabe für mich? In letzter Zeit nimmt der Verkauf von Sumpfkraut in der Stadt zu. Wir können es uns nicht leisten, dass sich das Zeug verbreitet. Sonst fangen hier alle noch an zu rauchen und sind nicht mehr in der Lage zu arbeiten, geschweige denn eine Waffe zu halten. Vor allem jetzt, da die Gefahr durch einen möglichen Angriff der Orks oder Söldner besteht. Ich vermute, dass die Söldner dahinter stecken. Ich wette, sie bringen das Zeug in die Stadt. Was ist zu tun? Mortis, einer unserer Männer, hat in der Hafenkneipe aufgeschnappt, dass irgendwo am Hafen ein Paket mit Sumpfkraut angekommen ist. Sieh dich dort mal um und bringe mir das Paket. Das könne mer auf jeden Fall mache. Haben wir denn Kopfgeld? Ich will das Kopfgeld für einen Verbrecher kassieren. Haben wir nicht. Was ist mit den vermissten Leuten? Was soll damit sein? Wollen wir nicht versuchen, sie zu finden? Ich habe von Lord Hagen den Befehl erhalten, die Stadt und die umliegenden Höfe zu schützen. Das bedeutet, wir werden uns um die Leute kümmern, die noch hier sind. Die Miliz patrouilliert nachts auf den Straßen. Mehr kann ich nicht tun. Und du wirst dich um die Aufgaben kümmern, die ich dir gebe. Verstanden? Nix dagegen einzuwenden. Gut, jetzt sind wir, wie gesagt, bei der Miliz. Machen wir uns zwar nicht beliebter bei den Söldner, aber das ist eh scheißegal. Aufgrund der drohenden Gefahr eines Ork-Angriffs entsprechend vorzubereiten. Jeder hat sich ab sofort in den Fertigkeiten des Kampfes zu üben und sich angemessen zu bewaffnen. Jetzt werden wir auf jeden Fall mal zum Bogner schauen. Und danach werden wir mal ins Hafenviertel schauen wegen dem Meinst du, mir geht es besser? Wegen dem Sumpfkraut. Das war doch schon vorher klar. Du bist zur Miliz gegangen, hm? Mir soll's egal sein. Hauptsache, du erlegst neben Orks und Banditen noch ein paar Wölfe. Haben wir denn ein paar Fälle? Ich habe hier ein paar Fälle. Du weißt doch, ich Haben wir nicht. Gut, dann gehen wir ins Hafenviertel. Das ist doch kein Geheimnis mehr. Von mir hat er das nicht. Das ist eine schlimme Sache. Irgendwer muss die Arbeit ja machen. Sag mir nicht, du hast das nicht gewusst. Irgendwer muss die Arbeit ja machen. Das ist doch nichts Neues. Wenn er das nicht sieht, kann ich ihm auch nicht. Man weiß gar nicht mehr, wem man noch glauben kann. Gut, dann werden wir uns erstmal einen Plot zum Speichern suchen. Am besten da. Das wundert mich nicht. Glaubst du wirklich daran? Gut. Da sind wir schon wieder im Hafenviertel. Einige Probleme erledigen sich von selbst. Du kennst dich hier im Hafen aus, oder? Noch gar nicht gewusst. Klar doch. Wieso? Wer erzählt denn sowas? Von mir erfährt keiner was. Was sind denn für Gerüchte im Umlauf? Wir mögen es hier nicht, wenn zu viele Fragen gestellt werden. Besonders nicht von Fremden. Leute gehört. Daran wird sich nie etwas ändern. Ich habe was anderes gehört. Aha. Vielleicht braucht der Herr ein paar Prügel. Na was? Ja, so ist gut. Mach ihn fertig! Ja, so ist gut. Schlag zu. Gar nicht so übel. Er hat auf die falschen Leute. So, als Miliz müssen wir da für Ruhe und Ordnung sorgen. Ich brauche Informationen. Darüber reden wir noch. Was weißt du über ein Paket voller Sumpfkraut? Wer ein solches Paket besitzt, ist ein reicher Mann und wahrscheinlich ziemlich entspannt. Verarsch mich nicht. Du weißt doch was darüber. Also, spuck's aus. Okay, okay. Letztens war ein Kerl in meiner Kneipe. Das war einer von den Söldnern. Er meinte, er hätte ein Paket Sumpfkraut am Hafen verkauft. Aber er war ja völlig zugedröhnt. Mehr weiß ich nicht. Aha, gut. Braucht er noch was? Ist ja schon gut, du hast gewonnen. Was willst du? Das war doch schon vorher klar. Gut, Nargur, weißt du was? Hey, du! Mann, lass mich einfach in Ruhe, okay? Ich habe was anderes gehört. Er hat auf die falschen Leute gehört. Gut. Was sagt der Lares dazu, dass wir bei der Miliz sind? Hey! Du bist jetzt bei der Miliz? Tja, ich lach mich tot. Ein ehemaliger Sträfling bei der Miliz. So was kannst doch nur du bringen. Der arme Kerl kann einem leid tun. Er hat auf die falschen Leute gehört. Wegen der verschwundenen Leute. Von mir erfährt keiner was. Glaubst du wirklich? Gut, da haben wir nix gesehen. Noch gar nicht gewusst. Meine Meinung kennst du ja schon. Das ist eine schlimme Sache. Sumpfkraut. Was denn der da drin, was? Wenn wir den mal umknüppeln. Hey, du bist ja immer noch hier. Hatte ich nicht gesagt, du... Jetzt. Ja, das war noch nix. Da müssen wir um einiges noch stärker werden. Gut, dieser Arbeiter. Lass uns mal abwarten, was daraus wird. Ja, renn so schnell du kannst. Das hab ich noch gar nicht gewusst. Gut, dann schauen wir mal da um. Und es wird noch viel schlimmer. Das ist doch alles nur Gerede. Er erzählt alles weiter. Vielleicht weiß der irgendwas. Hey! Mir brauchst du das nicht zu sagen. Oder nicht? Von mir erfährt keiner was. Er redet einfach zu viel. Gibt's da hinten irgendwas? Nix, sehr gut. Ach, erzähl mir nicht so was. Ich erzähl dir doch nichts Neues. Mein Mann sieht das anders. Das war keine große Sache. Er erzählt alles weiter. Wirklich? Das ist ja interessant. Das hätte er auch selbst wissen können. Schauen wir mal da auf. Einfach zu viel. Vielleicht findet man da irgendwas Interessantes. Das ist kein Geheimnis. Ich glaube da nicht dran. Das habe ich früher auch immer gesagt. Den suchen wir doch. Hey, es wird Zeit abzuhauen. Was willst du? Siehst du nicht, dass ich beschäftigt bin? Ich brauche eine Waffe. Also komm zur Kaserne zurück. Verdammt, deine Waffe kann warten. Los, André vermisst dich auch schon. Verdammt! Okay, ich komme ja schon. Aber wenn du deine Rückmeldung bei André machst, sagst du ihm nicht, dass ich hier war. Das müssen wir noch überlegen. Wer ist denn das? Vanya. Ich bin beschäftigt. Mit was denn? Da haben wir nix drin. Und da auch nix. Das ist ja schrecklich. Für den König! Das hätte er doch besser wissen müssen. Gut, Peck geht jetzt mal da um. Das können wir dann gleich mal an André. Steck die Waffe weg! Du bist ja gar nicht so dumm, wie du aussiehst. Ich bin von der Miliz. Aufhören! Sofort! Alarm! Möcht denn der? Alarm! Dich kriege ich noch! Wir spielen doch im gleichen Team. Ich habe Peck ausfindig gemacht. Ja, er ist schon wieder an seinem Posten und geht seiner Pflicht nach. Wo hast du ihn getroffen? So, den verpfeifen wir jetzt. Er war an der Roten Laterne. So, er treibt sich also bei den Mädels rum, statt seiner Pflicht nachzugehen? Ich glaube, ich werde noch einmal ein paar Worte mit ihm wechseln. Richtig so. Wegen dem Paket. Hast du's gefunden? Bisher noch nicht. Jetzt kriege ich dich! Was möcht er denn? Alarm! Schutz des oberen Viertels werden noch weiter verstärkt. Die Torwachen sind angewiesen, Alarm! das Gesetz in aller Strenge Dich kriege ich noch! auszulegen, um unerlaubtes Eindringen zu verhindern.